Wir starten heute als allererstes mal mit dem neuen Video der Naturensöhne. Da haben wir ja im letzten Stream gerade auch zum Schluss hin die ganzen Videos zum Hobbithaus nachgeholt und ist jetzt ganz frisch ein neues rausgekommen. Das Hobbithaus, der Kamin entsteht. Wenn ihr wissen wollt, wie der Ofen wird, dann bleibt dabei! Tagchen Leute! Tagchen! Wir sind wieder draußen und feinstens gekleidet, denn es geht mit dem Hobbithaus wieder weiter. Heute steht der Kamin an. Wir haben einige Dinge besorgt, die wir euch jetzt erstmal zeigen werden. Und zwar haben wir jede Menge Backsteine. Boah, die sehen ziemlich geil aus, weil die sehen irgendwie so alt aus, als wären die so recycelt worden, irgendwo abgetragen und dann wieder neu benutzt. Ich bin gespannt, wo sie die herhaben, werden sie sicherlich gleich sagen. Oder ob die mit Absicht schon so hergestellt worden sind. Die sehen halt, ja, passend, so Used-Look-mäßig aus, ne? Ich glaube, bei dem Kamin im Grubenhaus waren das mehr so, ja, neuere, die alle gleich sagen, gleiche Farbe und so weiter. Sehr nice. Ziegelsteine uns besorgt bei den nächsten Nachbarn hier, die Zwerge oder wie sie heißen. Genau, geil. In der Moria, ja, ihr wisst schon, bla bla bla. Ja, genau, jede Menge Ziegel, die wir logischerweise für den Kamin brauchen. Die sind nice. Außerdem haben wir auch noch Steinplatten bekommen. Die sind nämlich mit einer neuen Technik hergestellt worden, dem sogenannten Zwergenguss. Ja? Keine Ahnung, wie die das genau machen, aber das soll quasi das Fundament für unseren Ofen werden. Klassische Betonplatte. Na gut, aber die sieht man ja wahrscheinlich nicht. So, erstmal müssen wir jetzt gucken, wie wir das Fundament machen. Denn uns ist gerade aufgefallen, es wäre cool, wenn die da reinpassen würden. Wenn wir wieder mehr Glück als Verstand haben, passen diese Platten genau dazwischen. Ich würde es uns so gönnen. Und es passt dann nie! Nein. Hör mal auf! Ach, als Weil wir einfach... Das ist geil! Ah. Ja. Alter, wie viel Glück kann man haben? Das passt genau zwischen. Hör mal auf. Wir filmen das jetzt nochmal, Leute, und erklären euch und lügen euch einfach an, dass es so geplant war. So, jetzt müssen wir so ein bisschen nach Augenmaß erstmal, ja, gerade Passt jetzt vom Fläche Sound her? Test 1, 2. Sehr gut. So, also wir wollen ja 3x3 Platten hier einfach hinlegen, dass wir 9 Stück haben, so ungefähr. Gottes Willen, das wird ein Wackelarsch hier. Ja, aber der, so wie quasi vorne links kann er höher. Maximal 4 Stellen. Ich schieß mal noch ein bisschen. Ob das immer reicht oder nicht, wissen wir nicht, wa? Ja. Oh ja, sieht aber gut aus, glaube Ja? ich. Kann, glaube ich, sogar noch ein bisschen Schnuff vorne. Das kann auch noch näher ran. So, nächste Platte liegt und ja, Gerrit, hau die nächste rein hier. Sie gehen hintereinander weg, zack, zack. Los, Floki, komm! Loki, der Schiffsbauer. Alter, da kann ja noch so viel Erde runter. Guck mal, wie viel Erde da runter kann. So, Freunde. Fundament steht, ja. Und jetzt haben wir es mal für euch so hingelegt, so denken wir uns das. Also Okay. wir haben jetzt gerade spontan erst entschieden, wir brauchen Hä, sind das dann 3 Brennkammern oder wie? einen Unterbau, weil wir wollen ja die Feuerstelle, den Kamin jetzt hier nicht unten haben, sondern ja ungefähr hier auf der Höhe so. Ah, Ein okay. bisschen unter Hüfthöhe müsst ihr euch Dann haben wir aber vorstellen. ein bisschen Angst, dass das alles nicht hält. Deswegen haben wir jetzt 3 Kammern unten. Da kann man noch Feuerholz reinmachen oder irgendwas anderes. Okay, so eine Art Schrank bauen die jetzt da drunter. Geil, ja. Und das bauen wir jetzt so bis zu der Höhe erstmal auf. Ja, das ist stark. Dann kommen da Platten rauf und dann kann man darauf quasi den richtigen Kamin bauen. Genau, die Feuerkammer und so weiter. Die Frage ist jetzt aber, die große Frage, wird das alles am Ende halten? Das sehen Sie in der nächsten Folge von. Wird das alles am Ende halten? Also hier, das sind halbe Steine, ne? Die müssen ja, genau. müsst ihr euch vorstellen. Ah, nee, Aber vom Prinzip her ist es jetzt so. Das heißt jetzt, wir mischen, also, ja, geht jetzt los einfach. Wir mischen ne? an und Abfahrt. Ja. Update. Wir machen es jetzt doch zu. Oh nein! Aus Stabilitätsgründen und aus weil wir Stabilitätsgründen. keinen Bock haben, überall einen halben Stein zu machen. Wir haben es nicht gerade probiert, es ist relativ schwer, dass da wirklich ein halber Stein rauskommt. Genau. Ah, okay, okay. Gut, Stabilitätsgründe. Ja, schade, die Kammern wären halt geil gewesen. Weil wir Ne? nicht das passende neuzeitliche Werkzeug dafür haben. Das Ding ist halt, dass wir halt keinerlei Ahnung haben, wie die Leute das... Also es wird ja früher eine Möglichkeit gegeben haben, das zu machen ohne elektrisches Gerät. Hä, was denn? Aber wenn man so googelt, gut, wir haben jetzt auch nicht viel gegoogelt, aber man findet halt nichts. Was denn? Klar hätte man jetzt zu irgendwelchen Einrichtungen fahren können, um sich das zeigen zu lassen, aber Was denn, der komplette Kamin oder jetzt das Steinsplitten-Thema? Ich denke mal, es geht um den kompletten Kaminbau, ne? wir haben jetzt keinen Bock drauf, deshalb haben wir uns jetzt das einfach und
So, einfach Achso, ganz okay, kein okay. Verschnitt. Ich dachte schon, das Steinsplitten, weil das, glaube ich, ist halt, da gibt es ja extra so eine Meißel für. Ja. Boom. Ja. Und damit geht's jetzt auch direkt los. Das wollten wir uns nur kurz zeigen. Genau. Oh, Alter. Ja, ich wüsste es jetzt auch nicht Auch im tatsächlich. Bilde Keine Ahnung. seid. Und wir wollen euch halt hier auf dieser Abenteuerreise Hobbit Haus mitnehmen. So, und Ja, warte jetzt. mal. Oh yeah! Hä, die Platte hier ist ja schon zerrissen. Hier ist sie schon, die ist ja schon komplett durchgebrochen. Jetzt! Haben wir das schon vorbereitet, haben ein bisschen ein Loch ausgegraben und ein bisschen befeuchtet schon. Und da mischen wir jetzt gleich den Lehm an. Ah, das tut ja weh. Beziehungsweise müssen Das wir wurde gar nicht thematisiert, dass hier die Platte durchgebrochen ist. jetzt die Platten auch dann schon mal einfach gießen. Ja, das Was erwartet Andi davon? dass sie Einfach durchgebrochen, man sieht's komplett. wachset und gedeiht. Da muss jetzt aber nochmal ein Statement her. Jetzt machen wir hier erstmal Lehm in die... Wird einfach nicht thematisiert. Den Pulver. Ja, stimmt, Lehmpulver. Ah, da drüben haben die noch Stroh, geil. Das ist aber nicht so toll, wenn wir das tiefer machen. Das ist alles Schraubt, ey. Oh, was ist denn das für ein Kumpel, ey? Ne, es muss ja aus der Kamera sein. Das sind ja Special Effects jetzt. Voll geil. So, jetzt mischen wir noch Wasser mit rein. Ich glaube, du kannst hier den Schnuff wieder abnehmen, wa? Wie hast du das bei dir? Ich glaube ja. Bist du dran geläutet? Schraubt den? Granierlöte mit der Zwergenlöterei. Sehr gut, Andi, sehr gut. Oh, und rein mit der Hand. Macht das Spaß oder macht das Spaß? Ja, zum Glück haben die jetzt diesmal einen Kameramann mit dabei, weil das könntest du halt jetzt nicht mehr filmen sonst mit den ganzen Matschen. Das macht Spaß. Oh. Warten. Nichts, alles gut. Peng voll in die Fresse. Nicht das schon wieder. Nein, nein, nein! So, ein bisschen Stroh dazu. Als Armierung. Genau. Und jetzt mixen wir das durch hier. Alter, was ist das? Oh Gott, was ist das? Stein. Aha. Fass es an, riecht dran. Ich nehme mal den Stein hier noch raus, war nicht, dass wir den noch vermauern. Ist schon geil, ne? Ja. Aber einfach Lehm, Leute. Feinster Lehm mit Stroh. Lehm! Bombe. Lehm erinnert mich immer an Siedler von Katan. Lehm! Ich brauche mehr Lehm! Warte mal, wie hat man nochmal eine Straße gebaut? Straße war, glaube ich... Oh, scheiße. Straße war Holz und Lehm, oder? Ereigniskarte war auf jeden Fall, ich glaube, 3-mal Stein, 2-mal Stroh. Und dann gab es auch noch Städte und Siedlung. Siedlung. Und, ach, geiles Game, ey. Kleine Brettspielempfehlung, Siedler von Katan. Richtig geil. Jetzt fragt ihr euch, woher wissen die Jungs, was die richtige Konsistenz ist? So halt. Pi mal Keine Ahnung. Daumen. So. Ja, Wenn das nicht zu flüssig und nicht wir haben zu ja jetzt auch unsere Erfahrung gemacht. Genau. Das passt schon. Na, Ungefähr. jetzt schmeißen wir das einfach hier rauf. Jetzt geht das schon wieder los. Andi, ich schmeiß dir das einfach mal zu. Ja, klumpenweise. Klumpen. Alter. Meine meine Schuhe. Alter, das sind Fladen, ey. Junge. Den Teig mir so vorgestellt, dass wir das einfach so wieder machen. Aber brauchst du nicht so dick machen, oder? Wie nicht so dick. Ja, halt so, keine Ahnung. Wie beim Grubenhaus, oder? Also nicht so dick, ja? Hätte ich jetzt gesagt, ja. Okay. Einfach reingeschissen. Geht das? Da wird schon. Die tunke ich jetzt hier einmal ein. Jetzt hat er sich vollgesaugt und dann ist es schick. Ja. Und dann kommen die halt hier reingelegt. Das ist keine Hexerei. Drücken wir jetzt ein bisschen platt hier. Ja, that's it. Das is it. Und das mal 100. 100 Das Millionen! ist schon scheiße viel Arbeit, ne? Und so machten sich die beiden Hobbits ans Werk. Stein um Stein legten sie sehr sorgfältig, sodass es in Zukunft schön gemütlich haben würden. Die Unterkonstruktion steht erstmal. Hä? Jetzt ist ja doch nur ein Ring. Ohne Querstreben drin. Jetzt wollen wir noch zwei Stützen einbauen, sage ich mal. Und darauf kommen jetzt schon die Platten. Dann ist das schon mal der. Okay, aber die Stützen sind dann jetzt einzeln. Die sind ja gar nicht mit in das Ding mit ein. Wisst ihr, wie ich meine? Normalerweise machst du ja dann immer auf halbe. Ich weiß nicht, wie das heißt. Ihr wisst, was ich meine. Und verwebst das ja quasi damit drin, sage ich mal. Der ganze Unterbau ist dann schon mal fertig. Ja, Andi, Richtig den geil. Stein würde ich nicht nehmen. Ist ja egal. Ist ja ein bisschen krumm, na gut, dann nehme ich den.
Das ist doch optimal hier eigentlich. Da müssen wir gleich nochmal neu anmischen. Mann, meine Hose rutscht. Das geht mir voll auf den Sack. Ja, der hat auch keinen Gürtel an. Hey, warte mal. Was denn jetzt Wir machen los? immer 2 Steine so, 2 Steine so und immer so. Und dadurch hält sich das quasi wieder gegenseitig. So ungefähr. Okay, der Plan ändert sich die ganze Zeit. Okay, jetzt kommt doch eine Säule rein, okay? Und auch hier, wenn das jetzt schräg ist. Ne, das kann ich euch nicht verkaufen. Das ist gut, ich muss den drehen. So ist das top. Das ist ja die Frage, sind wir jetzt genauso hoch oder höher? Tja, weiß ich nicht. So, die inneren Stützen sind jetzt auch gemacht worden und jetzt machen wir überall Modderpampe rauf. Modderpampe. A.k.a. feinster Lehm. A.k.a. Moddergatschke. Was uns gerade auch Ja, aufgefallen ich ist. verstehe schon, ne, weil die jetzt wieder jetzt können die hier auf die Kante legen und die Ecke der Platte ist quasi hier drauf. Platte, Ecke, Ecke, Platte auf Ecke. Ja, das ist eigentlich clever, wie es gemacht Wir haben ja schön Ofenlehm geholt. Stark. Aber die ganze Sache hier hätte man ja noch ja nicht mit dem Ofenlehm machen müssen. Weil das schon wieder spontan war, dass wir so einen Unterbau machen. Ja. Aber egal. Oder nicht so schlimm jedenfalls. Da muss jetzt richtig dick eine schöne Schicht drauf. Ja, da legen wir gleich die Platten drauf. Sieht schon mal, sieht richtig gut aus, ey. Also stabil, also es hält auf jeden Fall. Da habe ich jetzt keine Angst mehr. So, jetzt werden sie wieder von unten leicht angefeuchtet. Und mit leicht meine ich ein Erguss kommt rüber. Ja, guck mal, wie das einzieht. Ja, guck, zack, weg. Das ist einfach jetzt im Beton drin. Stabil Beton. Stabil. Ja, und jetzt legen wir die einfach hier rauf. Oder was? Oder wie, oder was? Und keine Angst, Leute, wir wissen, die knacken kaputt bei Feuer und so. Da kommen noch Schamottplatten rauf und hier kommen ja wieder Ziegelsteine. Alles gut. Das ist nur, damit wir einfach jetzt einen Deckel sozusagen haben. Den Deckel finde ich gut. Der ist mal am Mauern. Soweit Alter. erstmal so gut. Das muss jetzt alles erstmal ein bisschen antrocknen. Das haben wir jetzt auch so geplant, sag ich mal. Genau. Dass das jetzt alles, ja, wie gesagt, antrocknen kann und wir dann beim nächsten Mal quasi dran weiterwerkeln können. Genau, morgen geht es quasi direkt weiter und da wird der Aufbau Ja, gemauert. wir hoffen, dass es bis dahin schon ausreichend, also zumindest, dass wir weitermauern können. Genau. Und jetzt, zum Abschluss des Tages kommt noch was Schönes. Jetzt gibt's Essen. Ja, Nachtisch, Melone nämlich. Hä, was? Melone. Melone? Okay. Das habe ich leider. Ich habe jetzt irgendwie erwartet, dass sie nochmal ein Brot backen oder irgendwas am Lager machen, aber mit Melone, damit habe ich nicht reden. Zeigt das nicht euren Kindern. Oder nicht auf dem Beton da. Ich will das auch machen. Das ist ja geil. Gut, ne? Den Rest brichst du einfach wie ein Hirsch. Brich ihn auf. Komm schon. Kann man doch so schon essen, oder nicht? Geil. Da haben da viele Kerne drin. Mega. Hast jetzt auch Bock, mit der Axt was zu machen? Alter, Axt, die haben nur so eine Axtwurfstelle da gebaut, oder Na nicht? Leute, wir snacken das jetzt auf und dann geht's für uns morgen weiter, für euch jetzt gleich. Viel Spaß! Okay. Ja, moin Leute! Neuer Tag, es geht weiter. Wir haben schon fleißig angemischt hier, ihr seht's. Ja. Was geht heute ab? Heute wird der Aufbau quasi fertig gemacht. Und wir gucken mal, so Oder weit weiter wie wir immer. kommen. Ja. Wir sind uns halt noch nicht sicher, ob wir schon auf die vollen 3 Meter heute gehen sollen. Ja. Weil ich habe online auch geguckt, ich habe gestern noch mal geguckt, Ja. ob's, also keine Ahnung, ob ich falsch gegoogelt habe, ich finde sowas nicht, ob es irgendwie eine Begrenzung gibt, wie hoch man pro Tag maximal mauern darf. Ja. Also wird es ja irgendeine Grenze geben, weil das doch gar nicht so schnell nachtrocknen kann, der ganze Much. Vor allem bei Lehm. Wie immer, Try and Error. Genau. Deshalb Einfach wir gucken jetzt machen. Erstmal, vielleicht machen wir das Wenn es zusammenbricht, dann musst du noch mal ran. erstmal so hoch, dass wir vielleicht so diesen Schnuff Ja, ich weiß, was du meinst. machen, dass das schon mal sich oben auch Ja. verengt und dass man dann den Rest dann zu einem späteren Zeitpunkt nochmal nachmauert. Wir müssen mal gucken. Oder wir machen. Aber wisst ihr, was mir gerade auffällt? Die Jungs haben schon sehr viel ausprobiert. Die haben riesen Lager mit gefühlt hunderten Projekten und haben ganz viel immer, wir machen das, wir testen einfach. Aber ist schon mal irgendwas nach hinten losgegangen? Dass irgendwas zusammengebrochen ist? Eigentlich nicht, ne? Also, dass zum Beispiel der Lehmofen beim Feuerbrennen einfach auseinanderfällt, Riesenrisse kriegt, in sich zusammenkracht, dass irgendeine Hütte einstürzt, dass irgendwas umfällt. Nicht, oder? Also klar, dieses Eingangstor war da so ein bisschen wackelig jetzt mal. Aber ansonsten hat das immer alles funktioniert, was sie gemacht haben. Alles genau andersrum wieder. Mal gucken. Genau, das wird sich dann ergeben. So, wir klatschen jetzt hier den Lehm rauf und dann geht das los, oder was? Wie schmeckt Leben? Ich glaube sehr ehrlich. Ich würde es probieren. Ich dachte, du machst es. Ich dachte, du ziehst durch. Ich hätte Achso, mal geleckt.
Sehr ehrlich. War nicht schlecht. Katzenfutter in die Kommentare! Da ist die Mumpe. Mumpe. Sieht halt aus wie ein riesiger Scheißhaufen. Echt aus wie eine Kuhscheiße, ne? Ich bin jetzt gerade überlegen, aber je nachdem, wie es machen, die meinten ja, dass sie hier noch, dass diese Steine keine Hitze aushalten oder kein Feuer aushalten und dass sie da noch so Schamottsteine oder sowas reinmachen. Aber reicht das dann aus, dass die hier so wenig Hitze abbekommen, dass sie nicht brechen? Stellt euch vor, die bauen dieses ganze Ding komplett riesig auf. Und dann beim ersten, zweiten Feuer brechen, zerbröseln einfach diese Betonplatten. Alter. Das wäre mies. Das wäre richtig mies. Tada! Brennkammer steht auf jeden Fall. Okay. Ist geil, soweit sind wir jetzt schon. Jetzt. Wisst ihr, warum ich das nenne? Das sieht so ein bisschen aus wie so ein Outdoor-Grill, den man manchmal in anderen Ländern irgendwo hat. Ich habe das in Amerika gesehen, so Kalifornien die Ecke, beziehungsweise auf Madeira gibt es auch so Ecken. Kennt ihr das? Manchmal einfach gibt es wirklich so öffentliche Grillplätze, die sehen eigentlich tatsächlich so ähnlich aus. Da hast du hier noch so ein Rost, was du da reinlegen kannst oder schon drin hast und dann geht das oben halt zusammen. Wollen wir quasi hier eine Brücke drüber mauern? Also Brücke, dass das hier jetzt halt geschlossen ist, die Brennkammer. Genau. Ja? Ein Sturz. Nennt man das auch Sturz? Bei einer Tür oder Fenster nennt man es Sturz. Ich weiß nicht, ob es hier das gleiche wäre. Nochmal 2 Reihen höher oder so vielleicht? Genau. Und dann kommt eine Verengung von der ganzen Kammer, dass die hier dann so machen eng wir Genau, hochgeht. dann machen wir die erste Hälfte ungefähr zu sozusagen und dann zieht es nach hinten oben ab. Und vorne kann man so, ja, wie so ein Film irgendwas raufstellen, gestützte Und hier Figuren, müssen keine wir Ahnung, noch wie mal bei Michel. Hier. Genau, vielleicht verengen wir dann da nochmal, keine Ahnung. Ist halt am Müssen wir Weg mal gucken. irgendwie. Mal schauen, wie wir das alles hinkriegen. Aber, soweit so gut, ey. Das sieht richtig krass aus, richtig fürstlich. Wie Ja. groß der ist, Mann. Es sieht schon mal wirklich Hey, wie haben sie das jetzt geschafft? Krass! Hä? Was? Zeitsprung, hallo? groß der ist, Mann. Hier ist einfach alles offen. Nächster Clip. Bupp. Hä, krass. Warum haben sie das nicht gezeigt, wie sie es gemacht haben? Das sind jetzt 3 Reihen drauf. Und ich schätze mal, dass die halt Stützen irgendwie drunter gestellt haben. Aber trotzdem heftig, dass das einfach so hält? Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Ich hätte gedacht, dass man irgendwie die Steine, was ich, mit einem Stahlding miteinander verbinden muss oder sowas. Aber dass man das ja? Echt? Nee, hier sind ja 4 Einzelsteine, oder nicht? Hier 1, 2, 3, 4. So, dass die äußeren halten, ist klar, weil die von den oberen gehalten werden. Aber die 2 Steine hier unten drunter in der Mitte, die halten ja wirklich nur durch den Lehm, durch die Klebewirkung. Krass. Ja, oder ein Flachstahl drunter gemacht oder sowas. Das würde doch sonst gar nicht halten. Oder ein Eisenstab rein oder so, schätze ich auch. Na, mal gucken, vielleicht sagen sie gleich noch was dazu. Sieht schon mal wirklich, wirklich richtig geil aus. Ja, uns ist aufgefallen, Ey, leider kein Strom mehr. Alter, sieht das geil aus. Hör mal auf, ey. Ups, gekleckert. Schön, wir müssen darauf achten, dass die Fuge nicht übereinander ist immer. Das kennt man ja aber auch. Und dann hält das auch alles. Und ist auch egal, manchmal haben wir dicke Fugen, manchmal haben wir dünne. Das Also ist wenn man so einen Bogen da reinmauert, dann verstehe ich das ja noch, weil der Stein dann quasi immer so ein Stück wie so eine Treppe weitergeht, aber immer von dem oben drauf gehalten wird. Aber du hast ja jetzt wirklich eine gerade Linie, das heißt, die Steine, die in der Mitte von unten gegen sind, die würden ja eigentlich rausfallen, außer die kleben so krass an dem Leben. Das kann ich mir nicht vorstellen. alles handgemacht, ist egal. Es wird halten, wie im Grubenhaus. Die klassischen Ausreden, nein. Wie haben die das gemacht? Zack, that's it. Gehen wir jetzt natürlich das Problem, dass der Stein allgemein hier einfach runtergeht. Ja, gleich mal alle. Du kennst Dann das mach ich ja. da ein bisschen höher. Ausmürteln. Wir gleichen Ja, mit alle ausnehmen. mit Macht am Leben meisten aus. Spaß, fuschen. Einfach mit Leben ausgleichen, ja. Tada, ist nicht mehr unten. So gut, ey. Ah, wen haben wir denn hier unten? Mit den guten Arbeitsschuhen.
Profis, Alter. Richtig geil. Dann setzen wir jetzt für heute erstmal den letzten Stein hier rein. Oh nee! Ja, wir wissen eigentlich, dass Weitermachen. man den zuletzt setzt. Haben wir jetzt so nicht gemacht. Du musst dich hier nicht rechtfertigen. Ja, stimmt eigentlich. Muss mich für euch nicht rechtfertigen. Ah, das sieht doch eigentlich ganz vernünftig aus, oder was? Ey, bei mir wäre das Ding 5-mal zusammengebrochen. Ich sag's euch so, wie es ist. Oder was sagt ihr, Chat? Shit. Oh, falsches Format. So. Einmal schön glatt ziehen noch den Aal. Geht alles, wenn die Pfoten ein bisschen nass sind. Krass, ey, wie das da hält. So. Dann fuschen wir jetzt die Fugen noch ein bisschen zu und dann ist doch alles gut. Brutal. Oh Gott, oh Gott. Lass das bloß nicht an nicht sehen. Na, fuscht du wieder? Nein, du fuscht. Geil. An wie viele Sachen wir diesmal spontan gedacht haben. Hier unten Sims, hier haben wir noch einen Sims, wo wir was raufstellen können. Geil. Hier kommen wirklich so selbstgeschnitzte Sachen. Heftig, Alter. Ich hab Visionen. Krass. Ich hab Visionen, richtiges Ding da die hingezimmert. nicht umsetzbar sind. Sehr schön, sehr schön. Mega. Freunde, wie immer jetzt eine Frage an euch. Ja. Ihr kennt uns, Freunde. Ja. Das ganze Ding ist jetzt einfach beim Bauen entstanden. Wir Ja. haben vorher nichts geplant. Aber vielleicht habt ihr noch irgendwelche Ergänzungen. Rund zum Thema Kamin. Also mich würde wirklich interessieren, wie die den Sturz da gemacht haben. Ob der wirklich einfach nur so rangelähmt ist oder ob die da irgendein Metall noch reingezogen haben oder irgendwie, was ist ich, ein Querstab. Weil das, ich raff nicht, wie das hält. Schreibt's in die Kommentare. Das Ding ist auf jeden Fall geiler geworden, als wir gedacht hätten. Das war nämlich alles so nicht geplant. Und beim nächsten Mal geht's im Hobbithaus dann wieder weiter. Wenn ihr das und viel mehr nicht verpassen wollt, dann sehen wir uns wie immer am nächsten Samstag um 10 Uhr. Also bis dahin. Ciao! Ey, geil! Daumen nach oben! Sorry. Feier ich mega. Richtig, richtig stark. Stark gewonnen. Ich bin gespannt, wie sie das da weiter zimmern, weiterbauen. Ich glaube, das wird ein richtig heftiges Projekt, wenn ich mir das angucke. Ist jetzt schon richtig nice. Wahrscheinlich mit das krasseste so, was sie gemacht haben bisher, ey. Holy shit, nice. Schaut gerne mal bei den Jungs vorbei, ne?